Jetzt ist die Schatzkartenlese dran. Jeder Gartenpirat überkommt einen eigenen Fötzel Papier. Dann geht die Suche los. Am Äpfelbaum vorbei, unter dem Gartenhag durch, zwischen Hängematte und Trampolin, einfach quer über den Rasen. Miau, ich habe meinen Schatz gefunden. Hier, schaut, ein Stück von einem Brief war in einer Schachtel vergraben. Nah dies nah finden noch die drei anderen Gartenpiraten ihre Schätze und kommen zurück zum Boot. Da setzen sie all die Briefteile wie ein Putzli zusammen und erfahren: Weil ihr so tüchtige und schlaue Piraten seid, lade ich euch heute am Abend zu einem grossen Piratenfest ein. Lasst eure Waffe auf dem Boot, denn ich bin euer Piratenfreund. Das fägt, weil wenn am Sammy sein Papi zu einem Fest einladet, dann gibt's die allerbesten Sachen vom Grill. Plätzli, Pouletscheichli, Würstli und noch viel mehr. Boah, die Woche, da läuft mir schon grad das Wasser im Mund zusammen. Sicher grad, das ist eher der Piratenschnaps von vorhin, du Hirni. Aber nur, dass es weisst, gegessen wird erst, wenn alle Prüfungen durch sind. Und eine fehlt uns noch. Mist, genau. Gell, es ist die mit den Kommandos. Jawohl. Katerlu, gib mal den Topf mit den Zetteln drinnen füre, dann können wir loslegen. Geschmeidig gumpet der Kater über die Schiffsplanke und steht schon kurzum mit dem Topf wieder bei Ina. Er darf die Zettel ziehen und vorlesen. Miau, rechts. Steuerbord, das ist Bubi. Miau, achtern. Hinge. Miau, Bug. Nase vom Schiff. Hallo, Tommy. Dina und ich wären auch noch da. Du hast eindeutig die Kommandoprüfung als bester Pirat bestanden. Aber jetzt hast du die Gosche, gell? Es gibt nicht änder zu essen, wenn du alles beantwortest. Ei, ei. Wo dann noch ein paar andere Kommandos von Ina und dem Sammy richtig beantwortet wurden, ist auch die letzte Piratenprüfung seidenfein vorbei. Unsere Gartenpiraten sind bei allen diesen schwierigen Prüfungen prächtig durchgekommen. Und für diese Leistung dürfen sie aus der Schatztruhe alle ein goldiges Kettchen für ums Handgelenk rausnehmen. Wow! Von welchem Raubzug sind die? Sicher von einem Ausflug auf eine verwunschene Insel mit pinkigen Monstern, die nur ein Auge haben und den Glitzerarmbandschatz bewachen. Ja, oder vom silbrigen Quietscheungeheuer, wo hinter 5 Tunnel und 70 Kurven auf einem Häufchen Glitzerarmbänder hockt. Miau, sicher nicht. Das sind die Bänder von der mächtigsten Königin auf der Welt, der schwarzen Katzenkönigin Schnurrella. Sie lismet die aus ihren Schnauzhaar und jedes Mal, wenn eine Träne von ihr drauf geht, werden sie grad zu glitzerigem Gold. Ha, sie ist nämlich so traurig, weil sie der Kater Lou nicht findet. Miau. Ja, das ist aber herzig. Nur potzwüste Woche. Mir ist alles gleich, weil ich schmecke Feuer. Sammy, die Papi ist zurück aus der Metzgerei. Juhu, Attacke, wir entern der Grill. So decheln also unsere Gartenpiraten, was gibst, was hast über den Rasen, für dem Sammy sein Papi zu überfallen. Der hockt zufrieden auf seinem Gartenstuhl neben dem Schmine und schaut, wie seine Sachen über der Glut brutzeln. Heute warten Schatzsucherbürger, gefüllte gefangene Chapelpilze, nebst Bergen von Rubin, Smaragd und Diamantensalat auf die ausgehungerte Mannschaft. Schliesslich müssen regelrechte Piraten auch zünftig essen. Sie gehen nämlich schon gleich um auf eine Abenteuerreise. Sei es zur Katzenkönigin Schnurrella oder zum Quietschi-Monster. Aber für heute heisst es nur noch Grillfest Ahoi!